Hallo, meine lieben Skatfreundinnen und Skatfreunde, ich begrüße euch zu einer neuen Rangliste und einem neuen Video. Passe. Es ist 12 Uhr Passe. und die Rangliste hat gerade angefangen. Ich wollte euch noch mal kurz meinen aktuellen Schnitt zeigen: 553,37, Bonusschnitt 500, 400, habe ich gerade 500 gesagt, natürlich 400. Ne? So. Da Passe. passen wir mal und dann machen wir auf Vollbild. Achtung, passe. Kreuz. Schauen wir mal, ob der blank war. Oder von der 10 zu dritt? Nee, war doch blank. Ja, vielleicht gibt es noch einen Herzstich. Zweimal mit dem Buben mitgenommen. Da ist noch ein Bube. Ja, jetzt fliegt die Herzlusche raus. Schade. So, das sieht schon mal Passe, gut aus passe. für einen Grang. 18. Tja, der Pik König hat mir gar nicht so gut gefallen. 14 gedrückt. 22. Tja, müssen wir irgendwie hinkriegen. Grand. Eine Karolusche, eine Piklusche. So, acht, wir haben jetzt 22, 55. Karo 10. Der hat alle 10, das ist ja lustig. Der hat alle Kreuzen und der hat alle 10. Und den Karo-König auch noch. Ja, und ich habe trotzdem mit 61 gewonnen. Ha, das ist ja interessant. Obwohl es Passe. maximal schlecht für mich stand. Beide Jungs auf einer Hand, Kreuz, alle bis auf einen auf einer Hand und alle 10 in Hinterhand. Und trotzdem habe ich Passe. das Spiel mit 61 18. gewonnen. Das ist sehr interessant. Ja, 55 und zwei Damen. Pik. Dreizehn. Neunzehn. Trümpfe 3-3. Ach, 33 sind wir raus.18? Ja. Passe. Passe. Peak. Fünfzehn, 26,
37. Siebenundvierzig, 49. Tja, da ging leider nicht mehr. 10 Lusche in 18. Karo hat er gehabt. Passe, passe. Da haben wir sogar noch einen Karo-Stich mehr gemacht, als eigentlich notwendig war. Kreuz. Ah, es sieht sehr nach Schneider aus. Das sieht sehr nach Schneider aus. Passe, passe. 18. Pik. Ein, sechs Trümpfe. 14. 28. Ja, vielleicht noch ein Kreuzstich. Dreiundfünfzig. 18, passe, passe. So, also die eine Variante ist, ich drücke so und spiele Krang und gebe 1, 2, 3, 4 Stiche ab. Die andere Variante wäre, ich drücke so und spiele Pik. Die ist wahrscheinlich sicherer, aber ich werde mal den Gang spielen. Grand. Fünfzehn. Zweiunddreißig, 42, 46. Passe. Vorhand. 18, ja. 20, ja. 22, ja. 23, ja. Passe. Karo Ass, okay. Den Karo. Karo. Drei Augen gedrückt. Pik wäre auch noch eine Variante gewesen. Dreizehn. Das war's. Passe. 18. Passe. Zwei Karoluschen, okay.
Ja. Grang oder Pik oder Karo, das ist hier die Frage. Ich entscheide mich mal für den Karo. Karo. Ich würde sagen, das ist das sicherste Spiel mit Schneiderchance, sogar wenn die Trümpfe 3-2 sitzen und Pik König nicht zu dritt. 15. Ja, vier Trümpfe gegen. Und Pik König zu dritt, ja. Ich könnte den Stechen den letzten Trumpf abholen. Und dann würde ich zwei Pikstiche verlieren. Ja, ich probiere es mal so. Achtzehn, passe, passe. Drei Augen gedrückt. Ich spiele das Billigste. Karo. Schlechteste Aufmachung für mich. Einundzwanzig, 24. Passe. 18. Passe. Ja, da hatte ich gerade Glück. Grand. Ja, das ist Schneider. Passe. Drei Asse. 18, passe. Sieben Augen gedrückt. Herz. Glücklich gefunden. Zwei Trümpfe. 28. Fünfunddreißig. Passe, passe, passe. Achtzehn, passe. 20, passe. Ja, für mich ist es jetzt schon eine Plusliste, wenn ich kein Spiel mehr verliere, weil ich meinen Schnitt verbessere, kein Spiel verliere. Also auf jeden Fall eine Plusliste. Kreuz. Sechs Trümpfe, kein Karo. So viel wissen wir schon mal. Das sieht sehr nach Schneider aus.
18. Passe, passe. Herz. Vierzehn. Achtzehn. 32, 42, 49, 55. Sehr verlockend. 18, passe. 20, passe. Kreuz. Vierzehn. Ui, damit hätte ich jetzt nicht gerechnet. Neunundzwanzig, 39, 49, 62. Passe. 18, passe. Letztes Spiel. Kreuz. Zwei sichere Trumpfstiche, ein blankes Ausspiel. Nur ein vollen. Wenig Chancen, denke ich mal, dass wir hier das Spiel gewinnen können. Trümpfe 3-3. Und ich habe meinen Herzstich kaputt gespielt. Schneider. Naja. Okay, 6-0-1. Wir hätten hier rauskommen können bei dem Spiel, falls ich nicht Herz zurückspiele. Herz-Dame, sondern auf Karo wechsel. Dann können wir hier rauskommen. Ansonsten bin ich sehr zufrieden mit der Liste. Das war's von meiner Seite aus. Ich verabschiede mich von euch. Bis bald, euer Quantus.